treten sollen nur heran. Größte Jungs für groß und klein. Jeder Schimmel, was lackiert, wirklich frisch geschmiert. Eine Fuhr, kostet 20 Groschen nur. Eine Reise voller Spaß, ohne Reisepass. Jeder rutscht sie wie er kann. Und sagt immer Sonn. Schön ist so. Großmutter, ihren Kaffeehäferl steht, ich bleibe dir ewig treu. Ja, aber das war von meinem Großvater auch nur so eine Rederei. Doch jetzt wisch ich mir Dong aus und pfeif auf ein Bräutigam. Und der Großmutter, ihr Kaffeehäferl, hau ich zusammen! Ich hab schon gesagt, ich liebe Fußball, ich liebe Fußballer und ich liebe vor allem Fußballsprüche, ja? Also der Herbert Prohaska hat einmal gesagt, wenn wir hier schon nicht gewinnen, dann treten wir ihn am wenigsten in den Rasen kaputt. Ja, der Toni Polster hat gesagt, na, ich grüße hier meinen Vater und meine Mutter und ganz besonders grüße ich meine Eltern. Ja. Und der Franz Beckenbauer hat gesagt, es gibt nur eine Möglichkeit, Sieg, Unentschieden oder Niederlage. Ja, aber auch nicht so bekannte Fußballer haben wunderschöne Sprüche. Also da hat einer zum Beispiel mal über einen Kollegen gesagt, bitte, der hupft so hoch, wenn der wieder runterkommt, liegt unten Schnee. Oder wir sind hierher gekommen und haben gesagt, wenn wir hier nicht gewinnen, dann fahren wir wieder nach Haus. Da hat einer gesagt, wir wollten hier kein Gegentor bekommen. Na bitte, das hat bis zum ersten Gegentor auch wunderbar geklappt. Na, und mein Lieblingsspruch ist nach wie vor der, ich habe es ihm dann auch verbal gesagt. Wie du da drüben stehst, ein großer Kuschelbär, dich langsam zu mir drehst. Egal was kommt, das nennt man Karamell. Ganz egal was kommt.